Salut die Sonne! Die 24 Heures du Mans gehören zu den 3 wichtigsten Wettrennen in der Welt. Der Laurent von Betzdorf macht jedes Jahr mit, aber nicht mit einem Auto oder Motorkorrisch. Nein, er macht es mit einem Roller. Und im Moment tut er fest trainieren und wir dürfen dabei sein. Bei dieser Hitze fahren wir vielleicht hier oben Schäden, wie es in Minischausen. Fahren wir auf Lauterburg, Neuburg, bei Grenz und dann essen wir ein Glas. Nichts Glas. Und dann kommen wir wieder. Der Laurent macht die 24 Heures Roller du Mans als allein. Seine Schwäche hat er einmal mitgemacht. Das war beim ersten Rennen vor 10 Jahren. Seither tun sie ab und zu miteinander trainieren. Das Rennen ist eine Fahrbahn am Rhein entlang ausgewählt worden. Da geht es gerade so auf- und abwärts wie in Le Mans. Das ist ideal, weil es flach ist und man kann weit und lang fahren. Wenn ich mal ab und zu mal Pickel fahren will, dann fahre ich in die Dörfer nicht, auf Naweiler oder auf Winserbach. Das sind die Nachbarsdörfer, ein bisschen Pickel machen. Weil auf 24 Heures du Mans, das Circuit Bugatti, ist la Monte di Dunlop. Das sind 600 Meter und die geht schön auf, dass man da ein bisschen Training hat. Und auf der anderen Seite geht es runter, man muss ja auch manchmal Berg runterfahren. Und da fahren wir so mit 50, 55 km/h runter. Sommer wie Winter, manchmal mit der Lampe auf dem Helm, trainiert der Laurent. Jeden Tag macht er ein Stück 50 Kilometer. Auf einer Velobahn und auch auf der Hauptstraße. Wichtig ist, es muss einfach gut rollen. Also im Le Mans ist der Boden viel besser. Da haben sie den Macadam frisch gemacht vor 2 Jahren und es rollt prima. Mit dem Caddy geht's immer lustig zu. Aber während dem Rennen wird kein Spaß gemacht. Die Bewegungen müssen genau aufeinander stimmen. Voilà, geht ab. Die fährt ein bisschen schneller wie ich, die trinkt manchmal mit der Hand. Aber die ist im Windschatten. Wenn sie mit sind, gehen sie hinten dran und tun sich reposen. Und der Laurent zieht sie halt mit nach dem Wenn es Wind. vorne nicht schnell genug ist, stricken wir hinten. Genau. Entweder ziehe ich mit der Hand oder trägt sie. Und manchmal heißt es abbremsen. Für zu halten gibt es 2 verschiedene Möglichkeiten. Man braucht das Equilibre, nicht? Mit einem Fuß und das heißt mal Frein argenté. Und man muss schon drauf drücken, aber wie gesagt, man kann nicht halten auf 5 Meter. Man braucht doch schon ein bisschen Zeit, ganz halten. So, bei der Kasse sind Bremsen hinten mit Tampon. Und das ist auch nicht so einfach, weil du musst ins Knie nicht so weit vor und dann mit dem Fuß auf Thema. Und das ist alles ein bisschen, das ist zum Lehren und alles Equilibre-Sache. Ungefähr 36 Personen machen jedes Jahr bei der 24 Heures Roller du Mans mit. Es gibt verschiedene Rennen, die wie einzeln, zu zweit oder mit mehreren fahren. Der Laurent fährt während 24 Stunden. Er tut nur halten für die Schuhwechsel oder wenn er sich verletzt hat. So ein Rennen tut eine Ausbombe und trotzdem macht er jedes Jahr wieder mit. Ziehen wir die Schuhe aus, laufen über die Piste, so wie bei den Motorrädern, und dann geht's los. Ja, und dann fahren wir so gruppenweise, schauen wir, dass wir eine gute Gruppe finden, die nicht so schnell geht und nicht so langsam. Im Gegenteil von anderen Fahrern hat der Laurent keinen Mechaniker für sein Material reparieren. Er macht alles allein. Auf 24 Heures du Mans brauchen wir nur die Rolle und dann haben wir noch, wie gesagt, Reihenrolle, dass wenn es reiht, dass wir die wechseln, dass es nicht rutscht. Aber ansonsten nehme ich die paar Schuhe und dann nehme ich noch die da, wenn ich mal mit bin und da ist mal Leis drin. Weil das ist alles Carbon, das ist hart und nach einer gewissen Zeit macht es schon weh. In Le Mans kann der Laurent über 500 Kilometer fahren. Er will bei der erste sein. Jedes Mal hat er es gepackt. Was für ein Stolz für seine Familie. Ah, salut. Ça a été ton entraînement? Oh, ouais, super. Ouais. Im Elsass ist er der Einzige, wie im Rollen ein so hohes Niveau hat. Wenn ich auf der Roller bin, dann bin ich auf meiner Welt. Und Sport ist sowieso mein Droge, das weiß ich. Und nichts Besseres als Sport machen. Nach dem Training, ob das 100 Kilometer sind oder 40 Kilometer, bin ich entblößt und dann fühle ich mich wohl.